Hallo, mein Name ist Falk und in diesem Video geht es darum, wie du IoT-Projekte einfach realisieren kannst. Viele Unternehmen erhoffen sich vom Internet der Dinge Wettbewerbsvorteile und Kosteneinsparungen in den unterschiedlichsten Bereichen. Vielleicht hast du dich ja auch schon mal gefragt, wie du IoT effektiv einsetzen kannst. Für deine eigene Anwendung, für dein Unternehmen oder sogar für deine Kunden. Und genau das möchte ich dir in diesem Video zeigen, indem ich dir demonstriere, wie einfach du Sensorsignale in den Webbrowser übertragen kannst, um beispielsweise deinen Kunden eine vorausschauende Zustandsüberwachung anbieten zu können. Und zwar verwende ich dafür das IoT Studio von Record Evolution. Das IoT Studio bietet dir die Möglichkeit, sowohl kleine als auch große, professionelle und industrietaugliche IoT-Projekte umzusetzen. Sogar mit Hunderten von Maschinen. Was ich dir jetzt mit einem Raspberry Pi zeigen werde, lässt sich daher genauso gut mit jedem anderen IPC oder Edge-Gerät im industriellen Umfeld realisieren. Der Raspberry Pi eignet sich gut für die Umsetzung von ersten kleinen Industrieprojekten, bei denen du kein Risiko eingehen möchtest. Und in dieser kleinen Box aus Aluminium habe ich einen Raspberry Pi Zero mit einem LTE-Modul verbaut. Die Box ist 8 cm breit, 6 cm lang und 4 cm hoch. Auf dieser Seite der Box gibt es einen Ethernet-Anschluss, einen USB-A-Anschluss, einen SIM-Karteneinschub für das integrierte LTE-Modul sowie eine RS485-Schnittstelle. Die Stromversorgung erfolgt über einen USB-C-Anschluss und hier kann man bis zu 4 Sensoren von Tinkerforge anschließen. Tinkerforge bietet auf seiner Homepage sehr viele unterschiedliche Sensoren an. Für dieses Video habe ich einen Beschleunigungssensor, einen GPS-Sensor, einen Industrie-PTC mit höherer Genauigkeit sowie einen Temperatursensor Typ K ausgewählt. Sobald diese Box mit Spannung versorgt wird, verbindet sie sich automatisch mit dem IoT Studio. Auf dem Raspberry Pi ist bereits ein Agent von Record Evolution installiert. Und während dieser Pi jetzt hier hochfährt, verbinde ich mich mit meinem Account auf dem IoT Studio. Ich befinde mich nun in meinem Account auf dem IoT Studio. Der Raspberry Pi Zero ist als Gerät in dem Schwarm Temperatursensor angelegt, in dem sich insgesamt 3 Geräte befinden. Die Anzeige eines kleinen grünen Quadrats in der Geräteliste signalisiert, dass der Pi Zero online ist und eine Verbindung zum IoT Studio hergestellt hat. Ein Mausklick auf das Device zeigt an, welche Apps auf dem Pi Zero bereits installiert sind. Für das Auslesen und Publishen aller Sensordaten installiere ich jetzt auf dem Pi Zero zusätzlich eine weitere IoT-App aus dem IoT App Store. Ich starte die App und sobald ich die Node-RED-App öffne, erhalte ich sofort Zugriff auf ein Dashboard, das mir eine visuelle Darstellung meiner Daten bietet. Hier sehe ich meinen aktuellen Standort und hier sehen wir die Temperatursensoren und den Beschleunigungssensor. Die Daten aus dem IoT Studio visualisiere ich nun mit Node-RED. Dazu lege ich den Typ K-Sensor in einen Wasserkocher und erwärme den Industrie-PTC mit einem Feuerzeug. Die Abtastrate dieses Beschleunigungssensors ist auf 100 Hertz eingestellt. Der Pi Zero schnappt sich davon einen Wert pro Sekunde und veröffentlicht ihn. Das bedeutet, dieser Pi Zero arbeitet nicht mit Echtzeit. Aber um beispielsweise zu erkennen, ob ein Container umgekippt ist oder nicht, braucht man auch keine Echtzeitmessung. Wenn ich diesen Sensor um seine Achse kippe, wird mir die konstante Erdbeschleunigung in einer anderen Achse angezeigt. Um das Dashboard anzupassen, weil zum Beispiel ein Sensor hinzugekommen ist, kannst du einfach die Node-RED-App auf den Entwicklermodus umschalten.
Anschließend die App einmal ausschalten und neu starten. Und schon öffnet sich die Flow-Ansicht in Node-RED. Die kostenlose Node-RED-App hat den Record Evolution Connector, um vom IoT Studio aus einfache Anbindungen an Node-RED zu ermöglichen. Der Connector lauscht auf die Daten, die von Geräten im IoT Studio gepublished werden. Und ab da steht dir dann die ganze Welt von Node-RED zur Verfügung. Im Grunde habe ich 4 Sensoren an ein Edge-Gerät angeschlossen, 2 Apps gestartet und voilà, schon konnte ich meine Sensordaten im Browser sehen. Das alles in weniger als einer Minute. Einfacher wird's nicht. Genau auf die gleiche einfache Art und Weise kannst auch du deine Maschinen, deine Pumpen, deinen gesamten Maschinenpark mit dem IoT Studio verbinden. Ganz gleich, wo sich deine Anwendungen befinden. Alles, was du benötigst, ist ein Edge-Gerät, eine Internetverbindung und eine App. Und diese musst du nicht einmal selbst entwickeln. Aber du entscheidest, was die App leisten soll. Möchtest du beispielsweise, dass die App täglich ein Lebenszeichen von deiner Pumpe in der Wüste Gobi sendet? Oder vielleicht möchtest du die Farbe deines Autos per Knopfdruck ändern? Oder den gesamten Energieverbrauch deiner Maschinen und Anlagen überwachen? Es ist egal. Mit dem IoT Studio ist alles machbar. Das Einzige, was du tun musst, ist, dich dafür zu entscheiden. Record Evolution bietet mit seinem IoT Studio eine umfängliche IoT-Infrastruktur mit einem vollständigen Berechtigungssystem sowie einer Entwicklungsumgebung, einem IoT App Store und demnächst sogar einem Dashboard. Damit kannst du dann von überall auf der Welt auf deine Anwendung zugreifen. Vorausgesetzt, du hast die entsprechende Berechtigung dafür. Je nach Berechtigung kannst du dann Funktionen auf deine Anwendung hinzufügen, entfernen, Apps starten oder stoppen, Berechtigungen erteilen oder auch wieder entziehen. Und du hast die Möglichkeit, neue Apps direkt auf dem Edge-Gerät von der Ferne aus zu entwickeln und direkt am echten Gerät zu testen. An dieser Stelle möchte ich mich bei meinem Freund Tibor Czabo und seiner Familie herzlich bedanken. Tibor hat diese kleine Sensor-App für mich entwickelt. Seine Kontaktdaten findest du unten in der Videobeschreibung. Wenn du jetzt Anmerkungen zu diesem Video oder Fragen zu deinem eigenen IoT-Projekt hast oder Unterstützung bei der App-Entwicklung benötigst, dann nimm gerne Kontakt mit mir auf. Ansonsten vielen Dank für dein Interesse und bis zum nächsten Mal. Ciao!